Vergiss es! Hallo! Ja, nimmst du denn das lade Schönheit in Apricot-Kleid? Mein Herrchen ist in ihr Solo. Fähler dir? Oskar. Gut, die Haare fallen aus, es ist keine Glatze, es sind so lade. Nimm sie ihn! Oskar, bitte, es reicht! Was hältst du noch von dir, da ihr euch nachher ein bisschen geschnuttert? Oskar, ich lege noch nicht drauf. Oskar, bitte, es reicht! Tut mir leid, du gefällst ihm nicht. Die haben hinten in ihrer Küche ein riesengroßes Messer, wenn du so weitermachst, dann bist du aber ein toter Hund. Muss ich dann so ein Chinesen? Wieso so ein Chinesen? Nun, 47, süß, sauer, nein! Der mag mir, der mag mich, was dir auch? Nein! Oskar. Da ist ne Stinne. Keine Spinne, es ist nur ein Fleck. Achso. Gott, ist das hier dreckig! Ist nichts dreckig. Doch, die landen total staubig. Oskar, guck doch hin! Bitte! Dein Schleckläufs-Settel. Ich renne nicht hinterher. Ich halte die Leine, wenn wir Gassi gehen. Ich geh nicht Gassi! Ich geh Weiber aufreißen. Das hat er nie gesehen. Mit dir hinten dran geht das ja auch nicht. Ja, ja, ja. Man darfst so viel nicht sagen. Zum Beispiel Zigeuner. Das heißt jetzt Rotations-Eurokehr. Oskar. Datenflug. Der ist kein Züch. Der ist ein Schotter. Der ist kein Schotter. Entschuldigen Sie, kein Schotter. Nein. Ihr singt jetzt. Da, da. Da, da. Da, da. Da, da. Alle singen! Da, da. Da, da. Da, da. Kloosnitzus. Besser für mich. Schon in einer. Ihr sollt singen! Ja, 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 ja. Kloosnitzus. Besser für mich. Schon in einer ganz groß. Danke schön! Danke schön!